steckt seine Fingerspitzen in die Wand und atmet. Noch darf er nicht hinauf. Er muss warten. Er seufzt. In der Ferne heult ein Hund. Er löst die Schuhbänder, streckt die Zehen, erprobt den noch ungewohnten Mechanismus der Krallen, klettert die nicht sehr hohe Wand hinauf, biegt sich im Rücken, Brust und Unterleib reptilhaft an den Stein gelegt, kriecht deckunter zum Treppenaufgang, zieht seinen Körper zusammen um sich und die azurblauen Häutchen über die Augen und dämmert dem Abend entgegen. Bei Einbruch der Dunkelheit wird er ins Freie gewischt sein, um Notdurft und Jagd zu verrichten. In den Wald gehuscht auf allen vier Klauen, den feuchten Stempel der Nase entfernen, in Büschen im Erdreich, Moos auf der Zunge, ein energetisches Bündel um die Stämme von Eichen, Buchen, Ulmen und Birken, vor denen es sich trefflich tanzen lässt in halbem Dunkel, dem Mondduft unter den Wurzeln und umsalbt vom warmen, feuchten, modernden Laub.